Gleich B, Ignacio, vorher Gloria Gaynor und hier ist Oliver Frank. Ich bin nicht zu weit, eben manchmal, wo man einsam ist oder mit Freude bleibt. Ich bin nicht zu weit, eben manchmal, wo man einsam ist. Und zweitens wird das transatlantische Verhältnis nicht weniger wichtig. Ich bin nicht zu weit, eben manchmal, wo man einsam ist. Ich bin nicht zu weit, eben manchmal, wo man einsam ist. Ich bin nicht zu weit, eben manchmal, wo man einsam ist.